Prinzessin. Häuseli Prinzessin. Die Prinzessin, die Prinzessin. Ich will Hausmädchen sein. Rabbit, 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 rabbit. Es ist ein herrlicher Morgen. Wieso geht echt das Hausmädchen schon so früh fort? Um die Zeit ist unsere Prinzessin sonst amigs schon auf. Guten Morgen, Prinzessin. Guten Morgen. Hast du heute mal ein bisschen ausschlafen? Ist es schon Zeit zum Aufstehen? Ja, und es ist ein herrlicher Tag. Schön. Ah, guten Morgen. Wo ist das Hausmädchen? Sie hat heute frei, weisst nicht mehr. Oh ja? Excuse, wir haben verschlafen. Madame, ich bin Küchenchef, kein Süßmeitli. Keine Angst, wir machen es sauber. Très bien. Ich weiss was. Ich bin heute das Hausmädchen. Ihr könnt sitzen. Ich bringe euch zum Morgen. Oh. Also gut, wenn meinst. Brauchst du Hilfe? Nein, das kann ich schon allein. Ja. Oh. Oh. Ja. Das ist deine Tasse und das deine. Ja. Feine Flöckchen. Nur wenig, bitte. Nein, du musst eine ganze Schale nehmen. Die sind nämlich gesund. Milch? Ich mach schon. Nein, ich bin doch das Hausmädchen. Oh, das langt. Oh. Oben drauf noch ein bisschen Gomfi. Und nochmal einen Löffel. Und bei dir auch. Und nochmal einen. Oh. Ich fange da. Fein. Ja, wirklich. Ah, ich weiss was. Ich bin bis am Abend euer Hausmädchen. Ich räume auf, und zwar im ganzen Schloss. Ich weiss nicht recht. Bitte! Mach doch vielleicht zuerst einmal dein Zimmer. Ich meine, zum Anfangen. Okay, aber zuerst muss ich mich anlegen. Oh! Was? Ah. Oh, oh je. Ah, ist das gemütlich. Ah. Ich finde keine Chance. Geht mich nicht an. Aha, du bist bereit für deine neue Arbeit. Ich will mein Zimmer aufräumen, und zwar gründlich. Ist das nicht ein Haufen Arbeit? Nein. Nein, ich muss alles nur schön wegräumen. Babys und Bären, ihr könnt da schlafen. Das sieht einfach aus. Bist du sicher, dass du nicht noch mehr machen solltest? Nein, ich glaube nicht. Woffel, du bist ja ganz dreckig. Du kommst jetzt in die Badwanne. Du bist ein feiner und braver Wuffel. Jetzt hör auf, da rumzuzappeln. Oh, Büsi, du musst ja auch noch gebadet werden. Büsi, bleib da! Bleib da, Büsi! Ah! Oh. Pass auf, Schatz. Ich muss Büsi baden. Ach, lass sie nur. Die kommt dann schon wieder. Wie geht's mit dem Putzen und Aufräumen? Gut. Brauchst du Hilfe? Hm? Nein, ich bin doch das Hausmädchen. Ich kann das dann alles ganz alleine ohne Hilfe. Nein, Wuffel! Ich muss arbeiten. Das ist kein Spiel. Ah. Gut, was kommt als nächstes? Ich weiss was. Das Büsi baden. Büsi! Komm, Bus, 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 Bus! Böse Papi! Dein Pult muss ich, glaub, auch noch aufräumen. Bücher dort an, Papier da, Büroklammern da. Die Teetasse trinkst du dann noch aus und das da kommt in die Schublade. Ein Busi! Ja. Ah, Baden ist doch nicht so schlimm. Du musst doch sauber sein. Ja. La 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 la. Schnell, schnell! Ein Lumpen! Etwas zum Aufnehmen und die Kleider gehen auch! Oh je, was ist denn passiert? Ich weiss auch nicht. Ai. Vielleicht solltest du Hilfe holen. Nein, ich bin das Hausmädchen. Das kann ich selber alles aufräumen. Ich muss nur... mein Hafen! Aha. Prinzessin! Wo ist das Hausmädchen? Wir brauchen sie doch nicht. Ich tue alles aufputzen und ihr könnt mir dabei helfen. Aber das können wir nicht. Ach, das schaffen wir schon. Also, wo sind meine Gummistiefel? Oi, oi, oi. Wir brauchen einen Kübel. Ich hole einen. Und Lümpen. Ich kann es holen. Du passest auf den Wuffel auf. Oh, warum muss ich auch noch einen freien Tag haben? Matrosen! Sattel ahoi! Was ist denn da los? 1, 2, 3 und ausdrücken. Ich bin halt ein bisschen wasserscheu. Achtung, schwere Wrackteile! Oh nein! Es wird immer schlimmer. Prinzessin! Oh. Ahoi, Matrosen! Oh je! Oh oh! Oh. Zum Glück. Da. Was um Himmels Willen ist da los? Ich habe gespielt, ich sag du. Und Und dann hat's halt das Unglück gegeben. Ja, das sehe ich. Wo kommt eigentlich all das Wasser her? Ich habe keine Ahnung. Ist irgendjemand ein Wasserhahn angestellt? Oh nein! Oh. Sie denkt aber auch an alles. Eine super Frau. Aha. Oh! Ach du Jemine! Oh, oh, nein! Oh. Ah. So, du hast also Hausmädchen gespielt. Ja, und der Wuffel musste baden. Tja, was meinst du, sollen wir echt das Chaos zusammen aufräumen? Hm? Wir zwei Hausmeitli. Oh ja! Oh je. Das war aber ein langer Tag. Ja, so ein Hausmädchen sein ist ziemlich anstrengend. Aber hat es dir auch gefallen? Sehr. Und alle haben gesagt, ich sei eine grosse Hilfe. Also springst du das nächste Mal wieder ein, wenn das Hausmädchen frei hat? Nein. Ich glaube, ich bleibe lieber Prinzessin. Das kann ich nämlich viel besser.